Grüezi mitenand. Hello. So, es ist wieder einmal Mittwoch. Und wir spielen wieder mal Satisfactory. Ich bin der Troy. Ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/TroyHammaren. Jeden Samstag bin ich dort. Und jeden Mittwoch bin ich hier bei brack.ch. Und aktuell mit Satisfactory. Ich glaube, wir machen da wirklich weiter. Muss man schnell überlegen, was haben wir überhaupt letztes Mal gemacht? Ich weiß es nicht mehr. Kohlestrom, mal, ich schaue es gerade an, ihr seht es noch nicht, ihr seht es noch ein bisschen verschwommen da. Den Kohlestrom haben wir gemacht. Wir haben ihn eingebunden in unser Stromnetz tatsächlich. Und jetzt müssen wir mal schauen, wie wir ausbauen. Wir haben jetzt mehr Strom, das heisst, wir können mehr Maschinen bauen. Mal gucken. Fabrikatoren wäre etwas. Ich will mal schnell spielen, dann seht ihr, was ich da überhaupt sage. Wir haben hier unseren ersten Fabrikator ja schon aufgestellt. Das war aber eher so ein bisschen temporär gewesen, weil wir Teile gebraucht haben. Ich denke mal, wir können das ganze Automatisierungsding jetzt so ein bisschen reinnehmen. Ich kann mal schnell schauen. Ui. Jetzt frage ich mich gerade. Was ist denn Production? Okay, aber das ist unsere Kapazität. Irgendwie ist das anders. Ich glaube, seit dem Update 6 wird das anders angezeigt. Das verwirrt mich jetzt ein bisschen. Ich weiss nicht, was da genau bedeutet. Production 75 Megawatt. Wir haben die Peaks. I don't know. I don't know, aber ich glaube, bis da liegt es drin, oder? Jetzt muss ich nochmal schnell schauen. Was ist, wenn ich jetzt den abstelle? Das nimmt mich nochmal schnell Wunder. Ja, kein Strom, das ist wunderschön. Okay, mal das kommt aber. Also das stimmt schon. Das heisst, wir haben noch ein bisschen Spatzig. Aber eigentlich nicht viel. Nicht viel. Und ich frage mich gerade, können wir zwei Stromkraftwerke, Kohlekraftwerke machen? Das ist jetzt die Frage. Wir kühlen mit Wasser. Vielleicht, wenn schon jemand im Chat ist, der das weiss. Letztes Mal hat es mir jemand gesagt, wie viel das mag vertragen. Schnell schauen, was ich da dabei habe. Schnell abladen. Schauen, was wir da getan haben. Wie immer, wenn irgendwie audiotechnisch etwas nicht gut ist, einfach melden, lieber Chat. Alright. Zuerst mal schnell durchproduzieren, was wir irgendwie können machen können. Vor allem da Biomasse. Jetzt muss ich aufpassen. He? Muss ich aufpassen, bin mir nicht sicher. Mycelium möchte ich nicht unbedingt verbrauchen. Ja, das ist jetzt die Frage. Das ist für mich auch noch so ein bisschen neu. Forschung. Ich tue jetzt das mal nicht machen. Ich tue da schnell das herstellen. Festen Biotreibstoff für unsere Motorsage vor allem. Also schnell einhängen. Come on. Ich vergesse immer wieder, wie das gegangen ist. Leertaste und dann klicken. Ah, das ist Ja, wir müssen mal herausfinden. Finden wir das raus? Wie viel Kohlekraftwerke wir können kühlen mit einem Wasserextraktor? Das ist die Frage. So, sehr gut. Den Rest lassen wir noch sein. Den Rest lassen wir schnell einlagern. Da haben wir noch 6 von diesen Dingern. Brauchen wir nachher 500. Ich weiß nicht, ob heute noch. Wird ein bisschen schwierig. Das brauchen wir nicht. Oh, wait a second. Okay, wir haben da. Vielleicht können wir da noch schnell etwas forschen. Da brauche ich nicht. Da brauche ich nicht. Caterium-Erz. Noch schnell schauen, ob wir das noch brauchen können. Haben wir noch ein bisschen mehr von dem? Nein. Krabbenbrüter, Überreste. Gut, ich nehme es jetzt schnell mit. Was können wir forschen? Ui, also gut, let's go. Stinger-Forschung. Die Analyse von Stinger-Forschung ist abgeschlossen. Aha, Knoten im Baum. Okay. Zu teuer. Oh! Oh! Ja! I don't know, hä? I don't know. Nein, ich glaube, das ist ein bisschen früh. Das ist ein bisschen früh. Was ist das? Armierpistole. Ach, was ist auch da schon wieder? Das ist aber teuer. Da. 1000. 1000 Kabel. 1000 Kabel sollten wir noch hinbringen. Schauen wir, ob wir da noch etwas machen können. Let's go. Was bringt mir das jetzt genau? Let's go, das ist klar. Da kann ich den hier freischalten. Nice. Ja, interessant. Kabelrutsche, das ist aber auch neu. Also neu für mich. Ich weiß nicht, was alles im Update 6 reingekommen ist. Betäubungsstachel, Mycelium, schnell gucken. Zu teuer. Oh. Was habe ich gesagt? Ich frage mich jetzt. Ah, super. Ich frage mich jetzt gerade, wenn ich da alle drei nehme, habe ich einen Vorteil, wenn ich alle freischalte? Ich weiss es gar nicht so recht. Mal gucken. Da muss ich schnell haben. Stoff. Machen wir das halt schnell. Wenn wir es schon haben. Ich weiß es nicht so recht, wie das soll funktionieren. Das haben wir ja auch, oder? Schmarzgrüezi, hello! Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ich bin da gerade ein bisschen am Satisfactorisieren. Schmarz, kennst du das? Hast du das auch schon gespielt? Ist das genau dies? Ist das nichts für dich? Okay, das ist gut. Ja, dann laden wir schnell ab. Laden wir schnell ab. Finden wir raus, was unsere Mission heute ist. Schon nach dem Raketenstart. Jetzt komme ich nicht drauf. Was ist mit dem Raketenstart? Was ist mit dem Raketenstart? Ah, du hast die 2D-Version geliebt, die hat geheissen Factorio. Ist das Factorio gewesen? Ich glaube, das war Factorio gewesen. Ich weiß aber nicht. Ich glaube, es ist nicht. Das ist von einem anderen Entwickler. Aber es ist logischerweise. Ja, man kann sagen, es ist die 2D-Version davon tatsächlich. So, ich muss schnell abladen. Rohquarz, können wir jetzt wirklich? Können wir da? Nein, ich bin durchgegangen. Ich glaube, wir können nichts machen damit. Rohquarz, weg damit. Schnell aufräumen. Signalisator, ja, haben wir jetzt auch mal dabei. Das ist eh Work in Progress. Kann ich das hier in den Schredder reinhauen? Brauche ich das irgendwann? Brauche ich das irgendwann in einem Update? So, let's go. Bye. Bye. Was geht's jetzt? Yay. Nein. Nein, geht's nicht. Der Siech bleibt jetzt hängen. He? Nice, okay. Geht nicht. Aha! Ja, Schmarz, das habe ich im Fall gar nicht gewusst. Das ist im Fall gut möglich, gell? Raketen starten ist in dem Fall das Ziel. Nein, aber dabei, nein, wir haben erst angefangen. Ich glaube, wir sind noch nie. Also das ist unsere Base, sehr übersichtlich bis jetzt. Und ja, also da geht man über die ganze Map rein, da, die Urbase irgendwann. Nein, wir sind noch sehr weit davon entfernt, tatsächlich. Genau. Jetzt bin ich lost. Was wollte ich machen? Ich wollte da schnell ausladen. Also, das kann ich nicht zerstören. Das ist mal so wie gut. Blech, ja, für Pipelines. Vielleicht müssen wir noch. Ja, das ist gut. Nehme ich mit. Blech nehme ich mit. Es ist eigentlich alles gut, oder? Das kann ich ablegen. Nüssli zum Essen ist immer gut. Da brauchen wir noch irgendeine 1000 Kabel. Die Frage ist, wenn wir das automatisieren. Kabel machen wir, glaube ich, aus Draht. He? Das heisst, Draht haben wir da oben. Jetzt muss ich schnell schauen. Für da brauche ich wahrscheinlich einen Fabrikator. Ziemlich sicher Fabrikator. Was mache ich Kabel? Draht und. Ah, nur? Okay, never mind. Dann wäre es ein Konstruktor. Ja, so, also das ist zumindest die Story bei Factorio gewesen. Man ist irgendwie auf dieser Welt verschollen und muss mit der Rakete wegkommen. Es kann im Fall sein, Schmarz, dass das da gleich ist. Bin mir nicht sicher, aber der Anfang war genau so gewesen. Wir sind auf den Planet gekommen und jetzt schicken wir da immer Zeug rauf mit unserem Weltraumlift. Vielleicht ist es nicht eine Rakete, wo wir von hier her starten. Vielleicht ist es etwas, wo wir vom Orbit her starten. I don't know. Aber von der Story sieht man ehrlich gesagt nicht so viel. Ich weiß nicht, ob das mit der Zeit dann noch so ein bisschen kommt und es erzählt wird, hey, wieso sind wir überhaupt da und so weiter. Kommst du endlich an, das heisst so, du den Planeten zerstören. Bist nicht sicher, ob es gleich ist. Vielleicht finden wir es noch raus. Vielleicht finden wir es noch raus. Oder vielleicht weiss es jemand vom Chat, der Satisfactory auch schon gezockt hat, häufiger gezockt hat. Ich habe es vor 2 Jahren gesuchtet gehabt. Jetzt habe ich es lange nicht mehr gespielt. In der Zwischenzeit sind viele Updates rausgekommen und Update 6, das neueste Update, ist tatsächlich vor ca. 2 oder 1,5 Wochen gekommen. Letztes Mal haben wir es das erste Mal gezockt gehabt. Und es sieht grafisch besser aus. Es ist echt schön, echt schön. So, also. Wenn wir Kabel automatisieren, das ist jetzt die Frage. Das könnte man eigentlich da so ähnlich machen wie mit den Schrauben. Macht das Sinn? Macht das Sinn? Dann müssten wir da aber einen Konstruktor stellen. Das macht tatsächlich noch Sinn. Probieren jetzt das mal schnell. Konstruktor. Das heisst, wir machen das so. Ja, es ist natürlich wieder mal null Konzept dahinter da beim Aufstellen. Das ist immer so ein bisschen. Irgendwann muss man alles wieder auf eine Grenze stellen. Ich weiß nicht, ob das im Factorio auch schon so war. Wobei, dort geht es vielleicht ein bisschen einfacher. I don't know. Weil es auch 2D ist. Und da ist dann so, wenn man sagt, okay, alles, was ich jetzt hier sehe, müssen wir zügeln in ein anderes Stockwerk. Das ist aber schon ein bisschen, das ist zeitintensiv, das Ganze. Es war Zürich Popcorn. Wie hast du es gefunden? Ich bin nicht gewesen, Schmarz. Ich bin nicht gewesen. Ich bin am Gaming Hotel gewesen, vielleicht kennst du das, und ich werde am Hero Fest sein. Aber ich bin nicht in Zürich gewesen. Darum kann ich es nicht sagen. Bist du in dem Fall auch nicht gewesen, oder bist du gewesen? Oder Chat, wer ist von euch gewesen? Schnell überlegen, den nehmen wir mal schnell weg. Also, jetzt machen wir das so. Connecten. Strom sollte jetzt für einen Moment jedenfalls kein Problem sein. Strommäste, Stromnetz, Organisation, das ist schon eher ein Thema, das ich vielleicht einmal müsste angehen. Aber das ist jetzt auch mal ein bisschen chaotisch. Ich bin jetzt auch das so. Und sagen da Kabel, let's go. Jetzt. Jetzt wird es verrückt, wir machen das genau so wie dort. Jetzt muss ich aber schnell schauen, wie wir das hier gemacht haben. Es geht, auch bei Factorio ist es manchmal ein mega Pain gewesen, dass irgendwann alles muss umstellen muss. Ja, aber es gehört dazu, oder? Es gehört doch einfach dazu. Wenn irgendwie musst du einmal anfangen, du musst irgendwie produzieren und irgendwann wird alles so gross, dass du musst sagen, hey, jetzt wird es unübersichtlich. Dann jetzt hier, jetzt im Satisfactory 3D, baust du halt auch in die Höhe. Und das heißt halt irgendwann, jetzt habe ich mehrere Stockwerke, jetzt muss ich irgendwie ein System haben. Das heisst, irgendwann habe ich die Stromproduktion zum Beispiel. Oder ich habe irgendwann einfach Produktion von den kleinen Sachen, dann geht es rauf, dann geht es in die Fabrikatoren rein und dann geht es weiter rauf, dann geht es in, ich weiß gar nicht, wie die heissen, die Dreifachfabrikatoren rein. Das ist dann so, das meine ich mit immer wirklich umstellen und so. Das ist einfach Teil von dem Spiel, Teil vom Spielerlebnis. Ja, du bist nicht gewesen. Hast du ein bisschen frech gefunden, wie teuer es ist? Ich habe mich gar nicht geachtet. Aber ich habe das allgemein, ja, ich sage jetzt nicht welche Events, habe ich das auch schon ein paar Mal das Gefühl gehabt, dass es einfach manchmal ein bisschen viel ist, was sie verlangen. Und es ist ja dann nicht so, dass du einmal zahlst, du gehst rein und das ist alles gratis. Oder? Nein, du zahlst, du gehst rein und dann ist alles völlig überteuert. Ja, schwieriges Thema. Aber ich weiss, was du meinst. Definitiv. Aber jetzt habe ich geschnarrt und nicht geschaut, oder? Also wir sind rauf. Das machen wir genau gleich. Machen wir genau gleich. Genau gleich unschön machen wir jetzt das. MK2 brauchen wir jetzt hier nicht. Das auch noch. Ich glaube, es war noch eins mehr gewesen. Und dann sagen wir hier rein. Es ist geil, aber es sollte sich nicht überschneiden. He? Ist das gleich? Ich glaube schon. He? Nicht sicher, grüezi! Schön, dass du da bist. Geht's dir gut, nicht sicher? Ui. Ui, die Mega-Banane. Die habe ich auch schon gesehen. Jetzt muss ich ganz schnell schauen. Woher kommt die? Von welchem Channel ist die? Chimpanse? Irgendjemand hat mir die auch schon geschickt. Der Hörnlimann hat mir die auch schon geschickt. Ich glaube, es war die gewesen. Habe ich auch Bananen? Bananen? Ah, ja, ich habe keine Bananen. Ah? Mit auch eine Banane? Alles super selber. Mir geht es auch gut, kann mich beklagen. Bis auf das ich keine Banane habe. Schnell lesen. Bei Factorio baust du sicher das erste Mal komplett um, wenn die Rohstoffe ausgehen. Okay. Ja, es ist. Da gehen die Rohstoffe nicht aus. Jetzt muss ich überlegen. Ich erzähle kein Seich. Nein, die Rohstoffe gehen nicht aus. Tecki, du weißt das sicher. Tecki hat auch eine Banane. Was ist jetzt da für eine? Die habe ich auch schon gesehen. Ah, die habe ich auch schon gehabt. Die habe ich auch schon gehabt. Alle haben Bananen. Schmarz, hast du auch Bananen? Postet mal eure Bananen. Wow. Ui, ein Bananenherz. Ja, das ist es eben, mit zahlt viel und nachher Geld ausgeben. Ja, es ist schon so. Es ist wirklich so, das sehe ich auch. Es muss so ein bisschen eine Balance sein, finde ich. Weißt? Also, ich meine, dass sie etwas verlangen, ist ja ganz klar. Es soll ja nicht gratis sein. Aber dass du so ein bisschen die Balance hast, dass du wirklich am Schluss findest, okay, das hat sich gelohnt in dem Sinn. Nein, ich habe keine Banane. Habe ich nicht gegeben. Schmarzen, so weißt du, Channels, oder, wo es eine Banane gibt, wo sie schon subscriben und dann so, oh, ah, das ist eine Banane. Nein, da tue ich nicht subscriben. Banane habe ich nicht gern. So, schwierig. Einfach sagen, es sollen alle mal ihre Bananen zeigen. Ja, als ich es gesagt habe, habe ich es auch gedacht. Ja. Habe ich gedacht, okay, das hat jetzt ein bisschen komisch getönt. He? Kommt nicht auf falsche Ideen, lieber Chat. Das ist ein family-friendly Stream. He? Habe auch lieber 24 Karat Gold. Nice. Nice. Soweit meinem Stand können die Ressourcen nicht ausgehen bei Satisfactory. Das ist ein Vorteil. Also Schmarz, das hast du vielleicht jetzt nicht gewusst. Aber wegen dem musst du gleich immer umstellen. Ich habe gemeint, das macht man im Internet nicht. Ah, sehr gut. So, es funktioniert ja. Es funktioniert ja. He? Also, oh, ja, ist jetzt wahrscheinlich mal schnell Unordnung. He? Die Idee ist natürlich, da ist das Kabel. Jetzt ist auch die Idee, dass es da ein bisschen stockt, dass wir da dann gleich noch irgendwie ein bisschen Drahtführung haben. Das können wir jetzt ganz schnell anschauen, wie es stockt. Der mag nicht nachproduzieren in diesem Speed. Das heisst, ja gut, jetzt füllt es zuerst mal. Oh, wait a second. Mag der nachproduzieren? 30 pro Minute? Wow, wait a second. Wie viel hat der? Nein, es bleibt schon noch ein bisschen hängen. Es gibt einen Puffer. Nice Werbung, true. Follow ist raus. 10K Bits, next Stream. Ui. Ui. Direkt gewirkt, he? Hat direkt gewirkt. So, also, Kabel. Das ist auch schon erledigt. Oh, Techie, gut bist du da. Techie, du weißt das sicher. Bevor ich jetzt aber anfange, muss ich schnell schauen, ob ich da. Ja, ich habe gerade genug dabei. Also, Fragen an Techie oder Chat allgemein, die, die Bescheid wissen hier im Satisfactory. Wie viel Kohlekraftwerk kann ich kühlen mit einem Wasserextraktor? Irgendjemand hat mir das letzte Mal beantwortet, aber ich weiß es nicht mehr auswendig. Ich meinte, es liegt noch einer drin. Weil hier haben wir unser Kohlekraftwerk. Hier oben bauen wir Kohle ab. Wir haben einen Splitter drin. Ja. Und ich sehe Bäume, die ich schnell kaputt machen muss. Weil wir einfach so sind. Ja. Das gehört dazu da. Weg mit der Natur. Wir sind jetzt da. So. Wunderschön. Oh, da hat es auch noch so grusige Bäume, oder? Grusige Bäume. Weg mit dem Zeug. So. Ja, sorry. Ja, ich weiss. He? Das ist schon ewig auf dem Planet und jetzt kommt da so ein Troy und macht alles kaputt. He? Deal with it. Wenn ich es richtig im Kopf habe, 4 Stück. Ja gut, also nur schon 2 Längen. Weil meine Idee ist, dass ich da nochmal einen pflanze. Jetzt habe ich es natürlich. Ich habe es natürlich schon falsch hingestellt. Ja, wobei, wir können hier einen parallel noch hinstellen. Dann würde ich nämlich sagen, he, einer längt nicht. Die Umwelt mit einem Kohlekraftwerk verschmutzen längt nicht, lieber Chat. Das müssen schon mindestens 2 sein. Für den Anfang. Dann würde ich sagen, pflanzen wir das mal hier hin. Ja. Ja, also gut, mal das können wir machen. Wenn ich den wegnehme, dann haben wir einen Unterbruch drin. Das heisst, ich mache den Splitter. Oh, das ist etwas Neues. Ah, Flüssigkeitsspeicher. Uiuiui, ja, könnten wir endlich auch noch reinbauen, irgendwann. He? Mach mal 6. Der sieht, was passiert. Der fliegt uns alles um die Ohren, Schmarz. Der fliegt uns alles um die Ohren. Nein, es fliegt uns nicht alles um die Ohren, aber es wird ultra mühsam. Das ist ein Teufelskreislauf, den wir hier gebaut haben. Vielleicht kann ich schnell erklären, dass man es versteht. Kohlekraftwerk baut Kohlen ab. Nein, das ist nicht wahr. Schon falsch. Wrong. Ich fange nochmal von vorne an. Ich fange nochmal von vorne an. Da. Kohle, Mine baut Kohlen ab. Da oben transportiert es da oben. Da haben wir das Kohlekraftwerk, das nimmt die Kohlen auf, braucht aber auch Wasser. Jetzt haben wir das Wasser, der Wasserextraktor, der braucht aber Strom vom Kohlekraftwerk. Ja. So wie auch der Miner da oben, der Kohleerz abbaut, braucht auch Strom vom Kohlekraftwerk. Darum sage ich, das ist ein Teufelskreislauf. Ja. Und wenn etwas irgendwie mal nicht klappt, dann hast du ewig Probleme. Doch, glaube, einmal Wasserpumpe, vier Kraftwerke. Haftungsweg ausgeschlossen. Lass mal die Natur, Klimawandel und so, you know. Ja, er will es mir auch sagen. Da. Er oder sie oder. Ja. Was bist du? Nein, ich weiss nicht, was du bist. Ist mir eigentlich auch egal. Merkst du es ja sofort. True. Warum einfach, wenn es so schwierig geht? Ja, genau. Das ist auch meine Einstellung. Darum hat man ja Backup-Stromkreis. Genau, ich habe hier einen Biomassengenerator. Den da. Den kann ich einschalten, wenn es irgendwie plötzlich so ein bisschen ungemütlich wird. Und wir den Teufelskreislauf haben, den wir nicht lösen können. Wie viele von euch sind eigentlich da? Wollt ihr mir etwas sagen? Hey, was kommst du da auf meine Base? Muss ich da Wände machen? Also, wo sind wir gewesen? Splitter. Splitter. Boah, da. Splitter, und zwar so. Schnell snappen. Mit beidem vielleicht, wenn möglich. Gut. Let's go. Wow. Das ist nicht gerade, hä? Aha, wow, okay, das ist überhaupt nicht gerade. Stopp. Nochmal. Jetzt aber. Oh. Really? Das ist nicht da, wo ich wollte spielen. Du musst halt ein Hamster beim Wasserpumpe. Ich stelle mir es gerade vor, Schmarz. Ja, vielleicht nützt das etwas, wer weiß. Oder das. Was Planet ausbieten und Mauern bauen für die Einheimischen. Das ist schwierig. Das ist tatsächlich ein schwieriges Thema. Das sehe ich auch so. Sehe ich auch so. Ich hoffe, ich löse da nicht einen Shitstorm aus. Und kommt zu der Zeitung. He? Troy hat gesagt. So. Ja, das ist noch nicht gut. Irgendetwas wird da nicht aufgehen. Das sehe ich jetzt schon, das sehen alle kommen. Darum. Wobei, wir haben eigentlich gar keine andere Wahl als jetzt da mal so über. Ich hätte jetzt gesagt, haben wir da noch andere? Nicht nur die. He? Die Doppelstöckigen haben wir nicht. Ja. Schwierig. Die Frage ist. Magst du den vertragen? Das stimmt ja gar nicht, das Spiel. Wo snappt das Spiel? Kann ja gar nicht sein. Da wollen wir snappen, oder? Nein, da nicht raus. Da. Eine ist auf. Oh, das ist schwierig. Das ist schwierig. Das ist. Der Vorschlag vom Spiel ist sehr interessant. Gut, es ist rot, das geht nicht. Immerhin sind nett und wollen nicht dein Innen aussaugen. Ja, bis jetzt schon, he? Bis jetzt schon, aber ich bin zu ihnen auch nett. He? Vielleicht gibt es irgendeine Mission, die heisst, wir müssen da die Viecher killen. I don't know. Ich glaube es nicht. Alle guten Dinge sind drei. Oder auch fünf. Ja, Blick. Ja, genau, sagt Tech. War falscher Channel. Ja, das ist jetzt. Das muss ich schnell schauen, Schmarz. Das könnte ich machen. Ich könnte das Ganze erhöhen. Dann muss ich aber alles noch mal wegnehmen. Alles! Auch da. Das heisst, wir gehen höher raus. Ja, nein, aber dann müssen wir mit den Pipelines unten durch. Dann haben wir endlich das gleiche Problem. Es ist zu eng. Moment, das kann ich schon lösen. Das kann ich, glaube ich, schon lösen. Wir probieren jetzt hier schnell. Hey, wo snappst du, Spiel? Das ist nicht richtig, hä? Mach ich es halt selber. Wir müssen es so machen. Ich kann sogar noch weiter rauf. Da. Ja, wunderbar. Also, let's go. Ja, jetzt hat das wenigstens auf die gleiche Höhe können nehmen. Nein, das ist nicht wahr. Das geht nicht. Wir müssen es höher haben. Können wir den höher machen? Ah, das stört mich sowieso ein bisschen. Das stört mich ein bisschen. Okay, wir machen schnell da das ganze Ding fertig. Das heisst, wir müssen irgendwann einen Splitter machen und ich würde sagen. Oh! Oh! Jetzt vergesse ich auch immer, dass man das machen kann. Wie hoch auf? So. Das Wasser sollte gerade sein am besten. Ja! Du hast schon recht. Du hast schon recht, Ecki. Also, wir machen da, wo der Techie sagt. Techie ist Profi. Und wir haben Zeit. Nicht ewig, aber da machen wir jetzt. Also, jetzt muss ich schnell überlegen, wenn ich jetzt hier alles abhänge, dann fliegt uns alles um die Ohren, oder? Irgendwann. Dann haben wir irgendwann echt keinen Strom mehr. So be it. He? Kann nicht alles haben. Jetzt muss ich schnell überlegen. Also, wir machen zuerst mal Pipelines dran. Und wir machen das so, wie wir es geplant haben. Ist das gerade? So, das ist. Ich drücke Control, das Spiel meint, ja, das ist gerade. Nein. Nope. Also. Jetzt. Wie geht da schon wieder? Wie geht da schon wieder? Ah, die muss ich einbauen. Die muss ich einbauen. Das ist aber auch doof. Ja, wobei, das ist okay, glaube ich. Dann. Ja, wir könnten es auch hier machen. Ich fände jetzt das hier fast ein bisschen schöner, oder? Chat, was meint ihr? Da Abzweiger oder da oben? Was würdet ihr machen? Techie, was würdest du machen? Schmarz? Eure Inputs sind willkommen. Dann würde ich dann nämlich dann also. Das sieht vielleicht noch schön aus, wenn es hier unten ist. Jetzt schauen wir das schnell an. Ah, was ich natürlich machen kann. Ganz vergessen, dass ich das ja auch habe. Also wir haben es schon mal gebraucht heute. Aber dass ich das hier ja auch einsetzen kann. Das spare ich da definitiv Platz. Schnell überlegen. Macht das Sinn? Wie komme ich denn da raus? Ja, das ist jetzt aber falsch. Nein, das ist richtig. Ist das? Ja. Verdammt. Ist das richtig? Wie muss ich es machen? So? Kommen von. Ja, eigentlich müsste ich es fast so machen. Ne? Ja, wobei, so haben wir ein bisschen. So sparen wir Platz. Finden wir alles raus. Kannst direkt mit dem vertikalen Bänderkraftwerk rein. Okay, ich muss mal schnell, da muss ich schnell lesen, das habe ich jetzt überlesen vorhin. Direkt mit den vertikalen Bändern, also die, dann direkt Merger dran verbinden dann. Okay. Wait a second. Ein Splitter. Ein Splitter, oder? Ein Splitter muss ich dran machen. Wir sind ein Splitter, wir sind merged. Nein, ist doch ein Splitter. Sorry, jetzt bin ich selber verwirrt. Oh, what? What? Okay, wait a second. Aber dann geht es vielleicht eben schon auf, wenn ich das anders anstelle. Also, wir machen es so. Ich könnte da einfach in die Höhe. Nein, das sieht fürchterlich aus, wenn ich das so mache. Splitter. Oh, hey. Ja, es ist nicht perfekt. Oder ist es? Nein, es ist nicht perfekt. He? Ja, aber da können wir lösen. Da können wir lösen. Easy peasy, oder? Können wir es lösen? Da auch noch ein bisschen weiter führen. Aha. I get it. I get it. Ja, nein, ich glaub, das ist schon mal das richtige erste Element. Den müssen wir jetzt noch höher haben. Und dann. Ah, müssen wir mal schnell den Splitter machen. Nein, es ist ein Merger. Verdammt. Tech, jetzt verwirrst du mich. Nein, es ist ein Splitter. Splitter. Da müssen wir haben. Oh nein, wir wollen jetzt erst weiter über. Verdammt. Ah, wie komme ich da weiter rüber? Da, so. Ja, ich muss da basteln. He? Ich weiss, das ist, weil ich Perfektionist bin. Also lieber Chat, da könnte man auch sagen, scheiß drauf. Ich baue es jetzt einfach so ein bisschen schräg an. He? Ich glaube, geht genauso gut. Ich frage mich jetzt gerade, funktioniert das, was ich jetzt da mache? Nein, das geht nicht. He? Ich muss eigentlich da. So, jetzt wird's etwas. Das kommt gut. Ah, ist verkehrt gegangen. Jetzt. Stimmt's jetzt? Oh, nein. Hey, geht's jetzt wirklich einfach nicht auf? Es geht jetzt einfach nicht auf. He? Das Spiel will nicht, dass das jetzt so funktioniert. Oh, listen, I'm sorry, okay, ich muss lesen. Geht leider da, ich muss das mal einbauen, dass das Listen angeht. Wo bin ich gewesen? Musst vielleicht die Querschiene ein bisschen weiter hindern, ne? Ah, die von oben? Ja. Ich kann mir es auch überlegen. Wir müssen es ja eh abreißen. Wir müssen es eh abreißen. Wir müssen es eh abreißen. Darum, das und. Ja, ist gut. Jetzt ist es soweit. Jetzt ist es soweit. Jetzt hat es Feuerwerk gegeben. Hey, was machen die? Jetzt chillen's mal. Ich bin da noch ein bisschen am. Hallo? Okay. Das ist das Richtige so. Jetzt machen wir hier den Splitter direkt hin. Wir nehmen das als. Genau. Genau so machen wir es. Genau so machen wir es. Weg mit dem. Wie habe ich das letzte Mal gemacht? Von oben abgezogen. He? Ja, das sollte ich wieder hinbringen. Das heisst, wir ziehen es von oben ab, gehen hier über. Let's go. This is the way. Und das ist im Weg. So. So. Es sieht ein bisschen komisch. Jetzt geh mal aus dem Weg. Du nervst mich. Hei, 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 hei. Also gut, Splitter. So, das ist der Weg. Es ist geil. Wieso ist es geil? Wegen dem Strommast. Das ist okay. Das ist okay. Also ich glaube, das geht auf. Hat es gleich gesagt. Splitten nach dem Pumpen, also auf der Gerade. Auf der Gerade, okay. Also mache ich es auf der Gerade. Ist das Glas alles gut. Mit C kannst du. Aha, ohne Scheiß. Nope. Nope. Lügen. Lügen. Nein, ich weiß nicht. Ah, wobei, es ist. Aha, okay, nicht lügen, sliden. Sehr gut. Das ist aber geil. Ist aber geil, oder? Macht mega Spaß. Mache ich jetzt den Rest vom Stream. Also, wir gehen nochmal rauf, dann verbinden wir das. Das müssten wir, glaube ich, auch noch bekommen. Das müssten wir auch noch bekommen. Sehen wir die Höhe? Hätten wir gesehen. Okay, let's go. Wow, Troy. Oh, Bäume. Hallo? Ja, weg mit dir. Gut. Eine Sorge weniger. Den müssen wir nachher wahrscheinlich schnell anschmeißen. He? Oh, das ist eh gut. Da haben wir eh schon irgendetwas Schräges drin. He? Das lasse ich schnell. Nicht runterfallen, he? Nicht runterfallen, Troy. Ja, schnell weg mit dem Seich da. Also, da. Es ist aber nicht ganz in der Mitte. He? Es ist leicht versetzt. Bringen wir das hin. Bringen wir das hin. Können wir da? Oh, es wäre, glaube ich. Ist es das? Müsste da sein, ja? Ich glaube, das müsste da sein. So, jetzt. MK1, ja, genau so. Aber runter. Nicht runterfallen, bitte. Es geht nicht auf, hä? Geht's auf? Es geht nicht auf. Jetzt komme ich nicht raus. Hä? Täuscht das? Ich glaube, es geht auf. Ich weiß es nicht. Verdammt. I don't know, aber was ist die Höhe? Ich sehe doch die Höhe nicht. Shit. Ja, das ist kompliziert. Wie machen wir das? Kann ich da runter? Aber ich bin mir noch nicht sicher, ob das stimmt. Das Freestyle. Ich kann es gar nicht wirklich freestylen. Also das ist sicher nicht richtig, das ist sicher auch nicht richtig. Darum, es ist jetzt einfach da. Teki, würdest du das auch so machen? Teki denkt so: "Oh mein Gott." Oh mein Gott, ich kann fast nicht zuschauen. Ich glaube, das ist schon richtig. Jetzt müssen wir schnell, müssen wir runter, aber wir müssen es überleben. Kann noch mal so ein Viech kommen? Warum sind ihr immer da gewesen? Jetzt brauche ich euch. Mal schnell schauen, ob da geht. Wow! Oh, let's go. Let's go. Würdest du nicht? Sehr gut. Also. Wir machen es jetzt einfach so. Wir machen es jetzt einfach so. Oh mein Gott, es ist so hässlich. Okay, aber es geht. Es ist sogar gerade. Es ist sogar gerade. Ist es wirklich gerade? Holy moly. Also, let's go. Das kommt gut. Bin zufrieden. Da müssen wir eh alles irgendwann noch verändern. Da. Das ganze hure Ding da ist komisch. Ja, true. So. Jetzt machen wir das schnell so. Jetzt habe ich es jetzt genau am gleichen Ort nochmal gebaut, ich weiß es nicht. Ja, das ist ein bisschen doof. Ich verbinde es eigentlich direkt. Hallo? Verbinde es einfach direkt. Es sieht eh niemand da oben. He? Also, let's go. Kohle kommt wieder. Kohle geht runter, Kohle wird gesplittet. Oh, Wasser. Ich schaue nachher, was ich mit dem Biomassengenerator muss machen muss. Wahrscheinlich dann schnell abhängen und das ganze Ding da wieder starten. Wobei ein Biomassengenerator lenkt dann wahrscheinlich. Mal das lenkt, mal das lenkt. Also, wir splitten hier auf der Gerade. Let's go. Ist hier irgendwie der perfekte Ort zum Splitten? Wahrscheinlich nicht. He? Ich mach's da. Jetzt schnell überlegen. Wieso habe ich den Strommasten hier hingebaut, Mann? Aha, wait a second. Es geht, glaube ich, auf. He? Es geht, glaube ich, auf. Ja, let's go. Das gefällt mir nicht. Da ist direkt. Also. Gut. Ja. Ja. Dann gibt es da noch irgendeinen Split drüber und dann machen wir das Ganze da nochmal. Ich frage mich gerade, wie mache ich das am besten? Aha, das ist natürlich nicht gleichmässig. He? Nehmen jetzt das weg, es stört mich. Ich kann ja unten durch, he? Jackie hat uns das beigebracht. Let's go. Also. Ist das okay? Kommt jetzt da die Kohle? Nein, die Kohle kommt nicht, weil wir keinen Strom haben aktuell. Hm? Ja, das ist auch wieder grusig übergezogen. Hm? Was habe ich das verbunden? Also, ich muss dich schnell abhängen. Hm? Damit ich da Biomasse schnell kann anlassen kann. Also genug Strom für Kohleminer und Wasserextraktor. Das heisst, jetzt kommt Kohle. Jetzt warten wir schnell ab. Oh mein Gott, ich gehe da immer fast ab. Ich muss da etwas machen. Ich muss etwas machen. Ja. Den Rest mache ich dann irgendwann ein anderes Mal. Also, das sieht, glaube ich, gut aus. Yes, also check, check. Wasser, check. Ist voll. Ja, da würde ich sagen. Da würde ich sagen, laufen die schon. Keine Verbindung, ne? Also was, keine Verbindung? Jetzt bin ich verwirrt. Den haben wir gar noch nicht angeschlossen. Aha. Ja. Ich bin auch verwirrt, ja. Das ist der Neue. Das ist der Alte. Logisch. Ja, jetzt müssen wir da wieder überlegen. He? Es ist einfach alles so unschön. Wieso ist alles so unschön? Zack, jetzt musst du schnell wegschauen. Jetzt musst du schnell wegschauen. Ich will nicht einen dazwischen machen. Das ist doch, letztes Mal haben wir herausgefunden, dass das geht. Also. Ah, ich habe zu wenig Material. Geil. Auf den möchte ich drauf. Das ist übrigens möglich, Chat. Auf den kann man rauf. Alles klar, sagst, wenn ich wieder. Jetzt kannst du im Moment wieder schauen. Im Moment ist gut. Da brauche ich Draht. Oh, aha. Jetzt habe ich schon fragen, wieso steht jetzt alles still? Ja, weil wir. Wow, falscher Knopf, weil wir keinen Strom haben. So, haben wir vom Rest genug? Ja. Ja, also endlich, Techie, wenn ich mir das so anschaue, dann müsste ich konstant endlich die Augen zu haben, wenn ich hier in der Base rumsäckle. Ja, das Stromnetz ist schlimm. Ja. Das ist echt schlimm. Aber ganz ehrlich, es geht auch dann besser, wenn wir an der Wand anfangen, die Stromverbindungen machen. Ja, mit diesen hohen Strommästen ist es einfach immer irgendjemand im Weg. Also jetzt kann ich einen zwischen einbauen. Hm? Nicht, dass das jetzt super schön ist, aber es ist notwendig. So. Wow, ist das nicht gegangen? Was ungültiges Ziel. Hallo? Das geht gar nicht. Okay, das geht nicht. Muss schnell überlegen. Wir kommen da. Jetzt das ist so. Ach, das ist so. Genau, Pipeline rein, genau. Ah, nicht oben durch, unten durch. Das ist wieder schön. Also. Ah, was hängt da was? Jesus Christ, ich bin so etwas von verwirrt gerade. Ich komme nicht raus. What the hell? Kann jemand schnell reinjoinen und die Stromverkabelung übernehmen für mich? Ich bin gerade ein bisschen lost. Was habe ich da gemacht? Ich muss das alles nochmal wegnehmen, sonst habe ich echt keinen Überblick. Das stimmt soweit, die sollen zusammenhängen. Meine Idee ist, dass da mit dem verbunden ist, aber der ist schon verbunden aktuell. Mit was denn? Mit dem da, ist das der? Also, okay, super unschön. He? Oh, oh mein Gott. Ach, einfach nicht hinschauen. Gut, den habe ich verbunden. Gut. Verbinde die beiden. Mit was ist jetzt das noch verbunden, Mann? Ah, oben. Okay, das war auch noch gewesen. Also, dich nehmen wir wieder weg. Du kommst da hin. Du kommst da hin. Du bist mit dem verbunden und ich jetzt. Jetzt haben wir's, glaub ich. Jetzt haben wir's, glaub ich. Du mit dem. Jetzt haben wir noch einen frei und du kommst rüber. Let's go. What? Was ist passiert? Was ist passiert? Oh nein. Oh nein! Aha. Haben wir den Teufelskreislauf schon am Laufen? Ich glaub nicht, oder? Schnell alles beobachten. Aha. Ja, das sieht gut aus. Wir merken es dann. Wir merken es dann. Aber es sieht sehr gut aus. I don't know, Schmarz. I don't know. Es war auch schnell einfach kein Strom mehr da gewesen, hä? Wir finden raus, ob, wenn das regelmässig passiert, müssen wir es lösen. Sieht tipptopp aus. Gut. Das ist wahrscheinlich, weil ich den Strom schnell abgehängt habe und alles neu verkabelt habe. Hat schnell einen Engpass gegeben. Den brauchen wir jetzt nicht. Ausschalten. Wait a second. Ausschalten. Ich könnte also. Ah nein, ich könnte ihn abhängen, aber mach jetzt nicht. Ja? Mach jetzt nicht, das ist okay. Das jetzt noch 20. Also wir machen jetzt noch 20 Streams, bis wir genug Strom haben. Ja, es ist. Ja, die Frage ist schon, wie lange haben wir jetzt genug Strom? Also da, wir gesehen, wieso sind wir da eigentlich so weit hochgekommen? Ah, das war noch die Biomasse gewesen. Das war Biomasse gewesen. Wir haben Führung Strom für einen Moment. Jetzt denken wir irgendwie 2, 3 Fabrikatoren an und dann ist das schon wieder vorbei. He? Dann müssen wir da wieder ein Kohlekraftwerk bauen. Aber ich glaube, das Prinzip ist jetzt schon mal nicht schlecht. He? Kohle kommt, jetzt könnte man da auch noch ein drittes machen. Das sauber verkabeln. Sauber. Da Pipeline, genau so, wie wir es hier schon gemacht haben. Die Frage ist jetzt natürlich, wenn wir es probieren, Chat, ihr dürft entscheiden, wenn wir jetzt schon das Kohlekraftwerk bauen, das nächste, was wollt ihr machen? Oder wenn wir sonst ein bisschen etwas anderes machen? Wir sollten es jetzt ein bisschen schneller haben, wenn wir das machen mit dem Kohlekraftwerk. You decide, Chat. You decide. Schnell überlegen, da könnte man sicher die Fabrikatoren mal ein bisschen gescheit hinhängen. Mal schauen, was wir dann genau produzieren. Mal schauen, welche Upgrades das wir uns holen vor allem. Wenn du runter schaust, kommt mir ein Sinn, es gibt ein Tool, wo kannst du an den Strom. Ja, aha, man kann an den Stromleitungen. Ich habe das vorhin angeschaut, im Fall. Progress, also let's go. Also mein Strom ist auch Progress. He? Nein, ich finde auch, wir können da mal etwas anderes machen. Wir können da mal in unsere Base gehen, die ja jetzt verbunden ist, die genug Strom hat. Mal schauen, was wir dort machen. Wir schauen uns mal schnell die Upgrades an. Ich glaube, das wäre am ehesten Progress. Ja, nein, das ist mir schon bewusst, Hecki, aber natürlich hast du dir da das gesehen, was euch Wunder nimmt. Okay, Plakaktie, wow. Wow. Also, jetzt, was wir könnten machen. Wie schnell können wir Kabel machen? Ja, so mittelschnell, hä? Wir können natürlich schnell schauen, wie viele Kabel wir schon haben. Aber jetzt haben wir lange keinen Strom gehabt. Oh! Okay, never mind. Wie viele sind das? 1, 2, 3, 4. Ja, okay. Ja, ist eigentlich in Ordnung. Dann haben wir 1000 Kabel nachher. Und dann können wir hier eins von diesen Upgrades machen, glaube ich. Ich weiß aber nicht mehr auswendig, welches Upgrade das ist. Ob es überhaupt Sinn macht, I don't know. Ich mache jetzt zuerst mal noch 200er Stack Kabel fertig. Ja. Ist immer nützlich im Leben, wenn man so einen 200er Stack Kabel dabei hat. Oder 5 200er Stacks ist noch besser. So, let's go. Schnell schauen, was wir hier haben. Sprungfläche, nein. Ja, das wäre eventuell irgendwann noch cool. Ich habe jetzt gerade keine Idee, was wir genau damit machen können. Weil wenn irgendetwas sehr weit entfernt ist und wir Fahrzeuge brauchen. Aber zum Zeigen wäre es sicher interessant. Also wenn das einfach eine Rolle ist an 200 Meter, langt das nicht weit. Okay. Das ist... Irgendwann müssen wir das haben. Stufe 4 ist wahrscheinlich durchs Band durch, aber noch ein bisschen unnötig. Oh, nein, Hypertubes, Mann. Die muss ich schon einmal haben. MK3 ist natürlich auch nice, aber ja. Mensch, dann mache ich das. Aber bevor ich das mache, gehe ich da nochmal schnell gucken. Was haben wir da vorne wollen machen? Das da? Nein. Oh shit, das ist... Okay. Ah, das ist da, Kabelrutschen. Das ist das, oder, Techie? Kabelrutschen, gell? Das haben wir, glaub ich, wollen machen. Ja, let's go. Das nehmen wir. Gut, mehr Inventar. Ui. Pocket dimension has been inflated. Pocket Dimension. Okay. Das ist immer gut, wenn man mehr Inventarplätze hat. Sagen wir da noch schnell rein. Da noch so einen Coupon, den nehmen wir jetzt schnell. Nehmen Sie den Coupon. Haben wir etwas zum Entsorgen? Schwierig, ne? Können wir uns etwas kaufen mit einem Coupon? Ja, das kennt's. Ja, wir sind noch nicht so gross in die Höhe am Bauen. Irgendwann ist das sicher interessant. Das auch tatsächlich. Die sind zu teuer. Wände sind zu teuer. Ist alles zu teuer. Ja. Ja, das wäre geil. Das wäre ein Wägeli. Oh nein. Ich könnte Kassettchen kaufen. Mach jetzt nicht. Nein. Irgendein ist dann schon. Irgendein ist dann schon. Das ist sowieso nicht da. Ja, schnell, schnell warten mit dem. He? Kommst jetzt mal in die Kiste rein. Oh, wir haben noch ein bisschen Kohle dabei, das ist auch gut. Die können wir vernichten. Die können wir definitiv vernichten. Okay. Oder brauchen wir noch Kohle für irgendetwas? Jetzt ist eh schon zu spät. Ist eh schon zu spät, das läuft jetzt schon da rein. He? Also, jetzt. Oberer Stock, Fabrikatoren. Ja, wobei, jetzt könnte man dann vielleicht gleich die Durchführung kaufen. Das ist eigentlich nicht schlecht. Das mache ich jetzt. Ich kaufe jetzt die Durchführung. Das ist perfekt. Gib mir den Coupon. Mit dem Coupon, das ist der falsch. Wo ist es? Da. Mit dem Coupon kaufe ich jetzt genau das da. Das wäre auch geil, aber das nehmen wir jetzt. Okay. Ja, Checkout, let's go, alles kaufen, let's go. Jaha. Oh Mann, schau, wie er da frisst. Schau, wie er da frisst. Oh Mann, alles gut, alles gut. Gut. Überlegen, überlegen. Also wir gehen mal schnell den Fabrikator anschauen. Was könnte man mit dem Fabrikator Gescheites herstellen? Ich habe eher das Gefühl, wir brauchen vorher noch Konstruktoren. Ja. Verstärkte Eisenplatten. Endlich das und Rotoren. Vor allem, ich werde zuerst sicher verstärkte Eisenplatten automatisieren. Wir können natürlich auch sagen, hey, für den Weltraumlift brauchen wir das Zeug da. Ist aber ein bisschen, es ist allgemein einfach noch ein bisschen früh. So, also, jetzt muss ich mir das schnell angucken. Und ich würde sagen, da, was wir hier haben, reissen wir zuerst ab. Weil das ist nichts. Das war temporär gewesen. Habe ich jetzt da etwas weg? Sorry. So, ich verabschiede mich mal, muss ready machen für ins Kino. Oh, Schmarz, sag noch schnell, was gehst du schauen. Merci, Schmarz, dass du da gewesen bist. Ich wünsche dir natürlich viel Spaß im Kino. Würde mich jetzt noch wundern, was gehst du schauen. Was gehst du schauen? Was kommt überhaupt im Kino? Schnell überlegen. Ich weiss es nicht. Avatar kann man, glaub ich, noch mal schauen, wenn man Lust hat. Milan, grüezi! Grüezi wohl miteinander, schreibt sie. Milan, du wirst immer besser da mit dem Schweizerdeutsch. Avatar tatsächlich, hä? Bin ich gut gewesen, weil das ist nämlich auch der Film, der mich aktuell am ehesten interessiert, den nochmal zu schauen, ja. Ich habe ihn schon dreimal im Kino gesehen, damals. Das ist echt, echt stark. Das Problem jetzt ist, einen Eingang haben wir da, die anderen haben wir da. Das ist auch wieder pures Chaos, das wir hier haben. Aber keine Panik, keine Panik. Wir lagern ein. Ja, es ist auch ein bisschen doof. Es bringt nichts, wenn wir jetzt hier überall reingehen. Raus, rein, raus, rein und nachher auf einen Fabrikator rein. Macht das Sinn? Wir müssten eher. Bin mir auch nicht sicher. Ich kann nur Grüezi, wohl miteinander und merci. Und hab Sorge, Melan. Ah, ist aber schon mal sehr viel. He? Geht's dir gut, Melan? Alles klar? Geht's dir gut? Er hat anscheinend neue Szenen, darum mal. Ah, ohne Scheiß, neue Szene. Oh, nice, nice. Also Schmarz, hey, viel Spaß im Kino. Viel Spaß mit Avatar. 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 Hä? Sagt man dann. Ja, ich bin echt noch nicht sicher, wie wir das jetzt lösen. Ist irgendwie nicht so das, was ich da genau will. Wenn schon, müssten wir anfangen zu splitten. Ja, nur schon das System gefällt mir gar nicht. Als wir einen Puffer haben, das funktioniert für einen Moment schon, aber irgendwann ist der Puffer noch für nichts. Wenn es auch nicht mag nachproduzieren. Mir wäre es lieber, wenn wir einen Teil speichern, absplitten und weiter. Und nicht durch Container durchloopen. Also schnell überlegen. Gibt es keinen vertikalen Splitter? Das ist jetzt das, was ich bräuchte. Ein vertikalen Splitter. Dann kann ich aufsplitten. Mit dem bestehenden Splitter kann ich nur links, rechts führen. Heute so lala. Okay, Melan. Mir geht's gut. Ich kann mich nicht beklagen, tatsächlich. Alles gut. Was ist denn los, Melan? Also musst du nicht sagen. Aber schön, dass du da bist. Ich hoffe, ich kann dich da ein bisschen unterhalten. Ich bin am Überlegen, ich bin am Rechnen. Was haben wir? Schön, dass wir da haben, aber zuerst müssen wir da noch. Also wie baue ich das überhaupt an? Einfach so, hä? Slippy, grüezi, hello, hello. Ich hab's gut, Slippy, merci. Dir geht's auch gut. Ich weiß auch wirklich noch nicht, wie ich das mache. Kabel ist. Was bräuchte ich überhaupt? Ich brauche da und da. Oh, wait a second. Wait a second. Nein, okay. Das ist mühsam. Ich produziere ja schon doppelt. Das heisst, die Platten habe ich ganz sicher doppelt. Bei den Stangen mache ich noch einmal Schrauben draus. Also ich habe ein bisschen doppelt. Solange es einen Puffer hat zwischen ihnen, habe ich es doppelt. Aber die Platten, dass ich zweimal Platten habe, ist eigentlich recht unsinnig bis jetzt. Das heisst, entweder nehme ich den Container weg und tue die Platte rauf transportieren. Wär das ein Plan? Hey, Slippy, ja, läuft, es läuft. Die Viecher werden schon hässig. Die Eingeborenen kommen schon mit den Pfeilbögen. Nein, sag ich. Das ist auch Avatar da übrigens. Das ist wie Avatar, da, was wir da machen. Du scheiß Mensch. So bin ich, Slippy, so bin ich. Hab die Nacht mega schlecht geschlafen. War, glaub, 2 Uhr bin ich mal irgendwie zur Ruhe gekommen. Wenn ich dich sehe, geht es mir doch immer besser. Ah, Melan. Danke, danke. Ja, aber geht's manchmal. Bei mir ist auch recht spät geworden, aber nicht, ich bin auch an einem Projekt dran gewesen. Es ist eher an dem gelegen. Übrigens, ja, ich sage es jetzt nochmal, ich rede nicht zu viel über meinen Channel, aber ich habe am Bosskampf gebastelt. Lieber Chat, für die, die auf meinem Channel sind. Der Bosskampf hat jetzt ein neues Queue-System, ein neues Rundensystem. Voting läuft. Ich habe es tatsächlich einen Testlauf gemacht, 5 Stunden auf dem Bothammeren-Kanal. Der war live, 5 Stunden. Und der Bosskampf ist auch automatisch gelaufen. Schnell ein Stresstest gewesen, ob alles verhebt. Aber ich habe es drin. Voting läuft sauber. 5 Stunden, alles sauber, sauber durch. Kein Hänger. Gut, ich müsste es natürlich genauer anschauen bei den Logs, aber soweit ich das sehe, ist alles gut. So, jetzt weg mit dem Zeug hier. I know, da sind natürlich jetzt 10 Platten drin. Was ist? Platten. Da eine, wo sie hinkommen. Nach da, zack, voll, gut. Zack, fast voll. So, also. Jetzt, das kommt. Ja, das macht viel Sinn. Das macht viel Sinn, dass das schwebt. Das macht noch mehr Sinn, dass das schwebt. Oh, sehr gut. Noch mehr Platten. Alright. Also musst du heute ankommen, so will es das Gesetz. Ah, wow. Ich habe mir im Fall schon überlegt. Ich glaube nicht. Ich bin noch weg. Ich bin noch weg. Es wäre ein bisschen stressig, ehrlich gesagt. Es wäre ein bisschen stressig. Aber es wäre schon noch cool, so zum Testen und so. So, jetzt muss ich schnell gucken. Wie machen wir das? Wie machen wir das? Wie bauen wir überhaupt? Das kommt mal weg. Es hat mir eh nicht gefallen, wie das da verbunden ist und so. Und was jetzt auch weg muss, ja, ihr wisst, was jetzt kommt. Natur muss weg. Ja. Keine Zeit für Natur, kein Platz für Natur. Das ist hier nicht der Gärtner-Simulator, he? Der Holzfäller-Simulator. Darfst dich gerne noch melden, wenn ich am Entwickeln bin, kann ich gut nebenbei helfen testen. Ah, easy techy. Easy peasy. Mach ich. Wenn ich jemanden brauchen kann, der mittestet. Es ist halt, so einen richtigen Test kann ich halt erst fahren, wenn ich wirklich ein paar Leute habe, die aktiv sind. Ich kann es halt nur so ein bisschen mit random User testen, so quasi, aber es ist halt dann nicht so, wie es schlussendlich dann im Live-Betrieb ist. Du weißt, was ich meine. So. Jetzt würde ich sagen, wir bauen aus. Wir müssen eh, ich sage es immer wieder, wir müssen eh alles wieder irgendwann auf eine Grenze stellen, aber irgendwie müssen wir anfangen. Das heisst, wir machen da weitere Wände rein. So. Okay, das ist halt ein bisschen unschön da. He? Aber das können wir, glaube ich, weit. Das sollte okay sein. Okay, ich kann damit leben. Ja, mit dem kann ich nicht leben. Das geht gar nicht. Stromkabel durch die Wand durch, das ist ein absolutes No-Go. Dann machen wir jetzt hier auf. Okay, soweit in Ordnung. Aha, ist das jetzt fast noch eins zu weit gewesen? Ja, ist egal. Ist egal, wir könnten da eigentlich. Ja, es ist eigentlich nicht schlecht, wenn wir da direkt den Ausgang haben. Wir haben leider noch keine Türen und so. So. Jetzt ziehen wir aber das noch ein bisschen weiter vor. Hallo? Ja. Mal schauen, ob das gut kommt. Sag beim nächsten Test Bescheid, ich helfe dir irgendwie. Das mache ich. Ich habe mir eigentlich überlegt, ob ich irgendwie noch einmal alleine schreiben, dass jetzt der Bot live ist die ganze Nacht. Aber es war halt von der Uhrzeit her gerade ein bisschen doof gewesen. Ich habe wirklich, glaube, etwa um 2 oder so habe ich eben gestartet mit dem Test. Kann ich schlecht irgendwie in einem reinschreiben: Hey, wir haben jetzt 5 Stunden Zeit zum Test, um 2 am Morgen. So. Also. Also. Kommt, glaub, gut. Kommt, glaub, gut. Da muss ich schnell schauen. Das ist alles halt ein bisschen unschön da. He? Alles ein wenig unschön. Das wird durchpacken. Das lassen wir jetzt hier einfach mal offen. Das ist okay. Kann man machen. Wie weit ziehen wir das vor? So weit, wie es geht. Soweit ich Material habe. Das ist mir jetzt genau ausgegangen. Okay. Wir haben ja schon vier Accounts. Wo ist es? Da ist es. Oh, yes, please. Let's go. Oh, falsch. Ja, da kommt es nachher nicht drüber rein. Das ist jetzt auch wieder so ein Ding. He? Wieso bist du so hoch? Wieso bist du so hoch? Kann man noch eins weiter auf den bauen, verdammt. Ich glaube, ich habe mir vier aufgebaut. Egal. Wir müssen ja nicht so verrückt weit vorbauen. Da kommt jeder Weltraumlift. Wir können es endlich bis hierhin machen, ist alles gut. Ich habe eine Frage. Wenn Schweizer weggehen, sagen die dann wirklich, wir gehen in den Ausgang? Wir gehen in den Ausgang, ja. Ja, das ist richtig. Wir gehen in den Ausgang. Sagt mir das? Wow, was? Oh mein Gott! Gerade schnell Kopfweh bekommen, als ich das gesehen habe. In Deutschland sagt man nicht, wir gehen in den Ausgang. Sagt man nicht. Das ist eigentlich die Gegenfrage. Für mich ist es logisch, dass man das so sagt. Und ich hätte jetzt sogar gesagt, im Hochdeutschen ja, würde ich das auch so sagen. Wir gehen aus, okay, speziell. Wir gehen aus. Okay. Habe ich auch schon gehört, logischerweise. Aber wenn ich jetzt Hochdeutsch würde reden, würde ich auch sagen, wir gehen in den Ausgang. Das ist halt etwas richtig Schweizerisches, oder? So. Jetzt. Ich mache mal. Ah, tun wir da erweitern. Irgendwann ist. Ah nein, da. Nein, gehen tun wir nicht. Er muss nicht ewig. Gift und so. Schnecke. Ich sehe einen Schneck. Geil. Das heisst, wir ziehen dort die Wände auch wieder rauf. Einfach, damit die nicht runterfallen. Hey, ich mache nur eine Wand, damit der Troy nicht runterfällt. Kindersicherung. Da müssen wir auch nicht expandieren aktuell. Darum mache ich da auch mal schnell zu. Ich habe gesagt, etwa da ist eh fertig. Auf dieser Höhe schaut das hier raus, wobei da können wir uns etwas einfallen. Aber auch da ist noch einer. Ja. Das ist, glaube ich, gut. Das ist, glaube ich, gut. Mach ich zu. Zumachen das Ganze. Ich finde das so süß, werde ich jetzt auch im Real Life benutzen. Sehr gut. Wir gehen in den Ausgang. Ausgang ist immer gut. Es ist nie weit bis zum Ausgang. Okay. Okay. Schnell anschauen. Das ist soweit auch gut. Da könnten wir noch ein bisschen überbauen, theoretisch. Aber dann haben wir da das Problem mit der Wand. Darum würde ich sagen, wir lassen es jetzt hier mal offen für einen Moment. Irgendwann muss ich ja schliesslich noch rausgehen. Und jetzt habe ich alles zugebaut und ich weiss nicht, wo ich unten rein muss. Ja, es sieht langsam, ja, es ist definitiv jetzt eher ein Gebäude als irgendetwas anderes. Es ist nicht mehr so freistehend. Da, mit dir, was machen wir mit dir? Rauf. Gerade rauf. Irgendein Konzept. Gerade rauf. Können wir das mal testen? Schnell auf die Uhr schauen. Wir haben nicht viel Zeit. Also, theoretisch, was ich hier baue, macht nicht viel Sinn. Aber theoretisch müsste ich es hier bauen. Okay. Aber durchschauen können wir nicht. He? Hat das übrigens jetzt zum ersten Mal gebaut? Ja, oh, okay. Troy hat versagt. Das ist ja auch gar nicht in der Mitte, verdammt. Ach, das ist wieder so etwas. Also, ich bin mir jetzt nicht sicher, ob das die Idee ist. Mache ich da etwas falsch, Chat? Förderlift, Fundamentdurchführung. Ja, aber. Hey, ich komme nicht raus. Ist schon so gedacht, oder? Das sieht auch irgendwie komisch aus. Aber ich frage mich gerade, wenn ich jetzt das oben nicht hätte, dann ging es nicht. Gut, das sieht einfach zum Kotzen aus, I know. Das ist eigentlich eher etwas Optisches, sind wir uns einig? Es ist eigentlich rein optisch. Ah nein, ich kann snappen. Okay, jetzt habe ich es begriffen. Ich snappe hier hin. Aber wenn ich das mache, da geht nicht, weil ich versetzt bin. Jetzt habe ich es begriffen. Was ich mich immer frage, kann ich das nicht umkehren? Kann ich nicht sagen, ich will diesen Weg bauen? Das heisst, zuerst will ich den Eingang bauen. Nachher den. Sage ich es jetzt falsch? Nein, zuerst will ich den Ausgang bauen und nachher den Eingang. Kann ich das nicht umswitchen? Jetzt sind wir schon wieder beim Ausgang. Wow, und hier war nochmal das Sprichwort. Spoiler, ich versuche mein Schweizerdeutsch. Der Schneller ist der Geschwinder. Der Schneller ist der Geschwinder. So geht das. Nicht der Geschwindere wird der Erste sein. Ja, der Schneller ist der Geschwinder. Das geht, glaube ich, nicht. Jetzt habe ich völlig den Faden verloren. Was? Jetzt WLAN hat mich jetzt gerade aus dem Zeug rausgebracht. Wo bin ich gewesen? Aha, eben, umkehren. Das ist echt mühsam, weil da kann ich jetzt snappen, da rauf kann ich es aber nicht ziehen. Das ist so, Spiel. Why? Wieso so kompliziert? Aber weil wir ja eigentlich schön im Grid innen sind, he, müsste ja theoretisch. Wahrscheinlich ist es nicht richtig. Ich probiere es jetzt schnell. Irgendwie müssen wir das hinbringen. Come on. No fucking way, oder? Jetzt mach mich nicht wahnsinnig. Mach mich nicht wahnsinnig. What? Aber, nein, okay, das täuscht. Okay. Jetzt bin ich überfordert. Jetzt bin ich überfordert. Wie mache ich das jetzt? Geht ja gar nicht. Von oben. Von oben anfangen. Ja, aber das stimmt doch. Oder check ich das jetzt gerade nicht? Also jetzt ist ja die Idee, es kommt von oben. Ja? Aha. Da sieht es ja eigentlich genau gleich aus. Ich glaube, ich checke es einfach noch nicht richtig. Aber so, wie ich das verstehe, wenn ich jetzt das baue, kann ich oben genau das Gleiche machen. Wenn ich jetzt aber das da von unten her mache, dann kann ich da nicht jetzt bis da hin. Weißt du, jetzt, das stimmt sowieso wieder nicht. Was ist los? Aha, mal, es stimmt. Du hast recht, Hecki. Es täuscht, oder? Es täuscht. Es snappt schon irgendwie. Muss jetzt einfach stehen. Ja, das stimmt schon. Alles gut, alles gut. Ufe, ufe. Yay, das sieht so geil aus. So, jetzt wissen wir, wo das rauskommt. Jetzt müssen wir uns überlegen, was machen wir jetzt damit. Aber vorher müssen wir uns überlegen, was brauchen wir eigentlich sonst noch. Muss ich aber gleich schnell überlegen, was machen wir damit? Muss ich da noch irgendwie etwas herstellen? Eigentlich nicht. Verstärkte Platten brauchen Eisenplatten und Schrauben. Schrauben. Es wär echt so eine vertikale Splitter. Das wär echt sexy. He. Die Frage ist, wenn wir mit der Schraube direkt rauf. Aber wir brauchen ein Schraubenlager. Also. Ja, ich bin nicht so zufrieden. Ich bin nicht so zufrieden. Schnell überlegen. Wir könnten hier natürlich die Schrauben von hier her aufnehmen, aber dann haben wir wieder das hure Bufferdingsprinzip, das mir nicht gefällt. Ich würde es eigentlich lieber absplitten von da. Ich glaube, ich muss es so machen. Schiffen es endlich heute nur nicht am Spiel. Schneller ist der geschwinder. Gut, also. Das ist etwas, was ich wirklich immer sehr ungern mache. Aber ich glaube, ich habe aktuell gar keine andere Wahl, als das irgendwie so reinhängen. Das wäre grundsätzlich noch schön. Ja, was ist eins höher? Ich bin gerade am Überlegen. Ich könnte es oben wegsplitten. Ich könnte es oben wegsplitten. Das probiere ich jetzt mal schnell. Das ist jetzt wieder die Frage, was richtig ist. Ja, das ist natürlich wieder nicht richtig gewesen. Ist das jetzt richtig? Gut. Ich gehe, also ich mache Schrauben, gehe rauf. Splitte es weg, komme wieder runter. Das wäre doch eine Idee. Jetzt weiss ich da wieder nicht, muss ich da hin. Und jetzt kann ich es nämlich auch so machen, wenn ich das. Okay, jetzt. Uff, schon schnell Panik. Nein, es ist wirklich nicht richtig. Schnell Panik, dass es überhaupt nicht aufgeht. Aber es geht auf. Let's go. Ja, wobei ich hätte es noch eins können vorne tun können. Oder nicht? Let's go. Direkt angeschlossen. Also. Jetzt gehen die Schrauben auf, ich splitte sie oben weg. Dann habe ich Schrauben und Platten. Wir sind gespannt. Wir sind gespannt, was passiert. Wir sind jetzt da oben und wir haben da so ein paar so Löcher. Aber hey, es ist wirklich so, es funktioniert. Es ist genau, ich habe jetzt gedacht, dass da oben irgendwie da das hure Teil steht. Aber das stimmt, das ist ja so, wie ich mir das vorgestellt habe. Ja, einfach. Okay, ich habe schon gedacht, wieso geht's nicht? Also. Ja, jetzt, hä? Wir müssen fast in die Richtung. Da tun wir es absplitten. Da kommt unser. Ja, es ist einfach kreuz und quer. Kreuz und quer das Ganze. Ach, da könnte man so viel machen. Ich könnte endlich unten durch das organisieren, die Decke entlang. So wie Lüftungsschächte. Um es schön zu machen. Wenn ich steuern will, wo kommt das Zeug raus? Was ist das Ziel vom Spiel? Bin mir ehrlich gesagt nicht sicher. Ich würde jetzt auch mal behaupten, abbauen, produzieren, automatisieren, Natur kaputt machen. Aber storytechnisch bin ich mir nicht sicher, was die Idee ist. Hat mir auch so, ich glaube, wir sind da geschickt worden, um wirklich auch den Planet auszubeuten. Ja. Weil wir schicken nachher Materialien regelmässig immer mit dem Weltraumlift in Orbit rauf. Ich nehme an, das ist so ein bisschen das Ziel. Irgendwie abbauen, Technologie aber schon herstellen und dann quasi abschicken für die Menschheit oder irgendwie so. Ich bin gerade am Überlegen. Was wäre, wenn die Dinger immer schön da an diesem Rand raufkommen? Bringen wir das hin? Das bringen wir, glaube ich, schon hin, oder? Jetzt muss ich auf die Zeit schauen. Das ist wahrscheinlich das Letzte, was wir heute noch machen. Aber das wäre so etwas, das wäre recht geil. Von der Ordnung her. Die Frage ist jetzt, wie ist es da? Menschen sind doof. Wollen alles kaputt machen. True. Ist leider so. Ich probiere jetzt das. Ich bin echt am Überlegen, das geht nicht, oder? Wie sieht denn das unten aus, wenn ich das würde machen? Ich muss mal schnell schauen, ob ich das gescheit hinbringe. Ich habe noch so ein Lüftungsschachtsystem gedacht, aber das Problem ist ja grundsätzlich: Schacht vertikal, ja, aber nach einem Grad sind es ja Förderbänder. Ich weiß nicht, wie sexy das denn wirklich aussieht. Aber wir können es probieren. Es kommt uns nicht in den Weg grundsätzlich. Dann nehmen wir das mal schnell wieder weg. Ich weiss, jetzt haben wir das so schön gemacht. Jetzt nehmen wir alles wieder weg, alles wieder abreißen. Und jetzt ist meine Idee. Ja, mal das ist meine Idee. Genau das ist meine Idee. Fleissig am Bunker bauen. Ein anderer grüezi wohl, hello. Ja, fleissig am Planet zerstören tatsächlich. Einmal haben wir da noch das Stromkabel einfach mitten durch. Es tut gerade weh, wenn ich das sehe. Aber Chat, das könnte man doch jetzt machen. Ja gut, das ist jetzt... Ich muss da noch vorbereiten, logischerweise, aber das könnte man schon machen. Jetzt haben wir wieder das nächste Problem. Ich muss von unten rauf verbinden. Ich kann jetzt da nicht einfach einen machen und das verbinden, weil dann geht es in die falsche Richtung. Ai. Die Probleme, die ich da habe. Die Probleme, die ich da habe. Also, ich habe eine Lösung dafür. Die Zwischenlösung wäre das. Klingt doof. Ist aber, glaube ich, wirklich die einzige Lösung, die ich habe, oder? Habe ich irgendetwas zu wenig? Aha, es längt nicht. Ich kann nicht so weit bauen. Ich kann nicht so weit bauen. Geil, Overwatch Warteschlange. 10.000 Spieler vor dir. Ich glaube, wird nicht mehr schnell ausprobieren. Ich habe mich gar nicht informiert. Es steht etwas am Gehen. Ist da ein Update rausgekommen oder so? Ein anderer erzähl. Ich spiele eben nicht Overwatch, darum weiss ich das nicht. Ja, das geht. Shit, das geht nicht. Es geht nicht. Ah, also gut, wie mache ich das? So. Wie mache ich das? So. Wahrscheinlich ist da ein bisschen weiter rüber. Hm? So. Da könnte es definitiv irgendwann noch verbessern in diesem Spiel. Dass man die Option hat, verkehrt umzubauen. Ja, das ist echt ein Pain jetzt gerade. Weil ich will nicht runter, sondern ich will rauf. Verdammt. Oh, wieso ist es gelb? So, come on. Snap. Nein, nicht da. Nein! Du snappst am falschen Ort, Mann. Ach. Ich lese jetzt Chat. Der passt. Und das ist das, was ich versuche, mehr lassen. Das ist schnell googeln wegen Umkehr. Es ist eine rechte Diskussion, aber eben, es ist ein EA-Game. Es hat mega Diskussionen gegeben wegen der alten Skins gegeben, die im Pass drin sind und man XX Money cashen muss, wenn man die wieder will oder 100 Stunden spielen kann. Habe aber habe eben wollen schauen. Okay, da ist schon mehr vorbeigegangen. Und jetzt sind so viele Leute in der Warteschlange. What the hell? What the hell? Wie bringen wir das an? Ich glaube, ich muss noch eins über. Ich muss noch eins über. Da wäre jetzt noch schön, wenn wir das heute noch schaffen. Das wäre echt schön. Aber das ist jetzt zu weit, oder? Jesus Christ. Bringen wir das nicht hin? Also, da kann ja nicht. Nein, das kann nicht stimmen. Also, wait a second. Ah, shit. Snap doch jetzt auch einfach hier hin. Muss ich dich weg? Ich nehme jetzt dich weg. Okay. Aber jetzt gleich. Oh. Oh, what? Es hat. Nein, das ist einfach. Mal, es hat am richtigen Ort gesnappt, mein Gott. Ich habe das nochmal falsch gesehen. Alles gut, alles gut. Ja, wait a second. Okay. Wo ist es gewesen? Da. Es ist echt schwierig zu beurteilen. Aber. Nein, jetzt snappt es wieder falsch. Ich habe schon recht gehabt. Jetzt snappt es richtig. Let's go. Oh mein Gott. Also, let's go. Ist jetzt das verbunden? Das zur Sicherheit nochmal schauen. Also. Ich lese. Ich muss ein bisschen weiter oben anfangen. Der hat ja am Verzweifeln. Troy, nein, lies doch mal! Vielleicht hat es Troy jetzt in der Zwischenzeit auch schon begriffen. He? Purple, Servus, die Richtung vom Lift kannst du mit. Oh mein Gott. Nein, ohne Scheiß, Purple, grüezi wohl. Hallo, schön, dass du hier bist und danke. What the fuck? Und ich mache da ein super Projekt draus, oder? Geil. Merci. Geil. Wieder was dazugelernt. Aber der Techie, das hast du auch nicht gewusst. He? Hast du auch nicht gewusst? Kein Mystery Commands mehr. Die gibt es nur bei mir auf meinem Channel. Du und Google haben es nicht gewusst, aber es steht. Die hat es sogar mal angeschaut, aber ich habe eben gemeint, das sei etwas anderes. Oh nein. Ja, aber der Baumodus wechseln ist ja sonst nicht. Das ist ja Zub. Ja, I know. Ich hätte es auch mal müssen probieren. Aber hey, Purple, vielen Dank. Ich habe es jetzt auch ohne das hingebracht, tatsächlich. Aber es sieht immer so komisch aus, wenn es in die Richtung läuft. Aber es läuft schon richtig. Gut, es geht oben durch. Es geht hier rauf. Das ist mal Nummer 1. Und das ist schon 10 ab. Moment, lieber Arbeitgeber, ich muss überziehen. Nein, ich muss überziehen. He? Geht jetzt nicht anders. Der muss weg. Wait a second. Muss er weg? Ja, er muss weg. Nein, der darf nicht weg. Das ist ein Brainfuck, Mann. Ich wäre jetzt endlich froh, wenn die Schrauben da rauskommen. Ich bin gerade am Überlegen, wie machen wir das? Ich splitte sie da. Ich splitte sie trotzdem schon da. Also, dann mal schnell weg. Ich werde das noch schnell probieren, ob ich das gescheit hinbringe. Dann sagen wir, wir bleiben da unten. Wir. Ui, was passiert? Ui. Techie, merci für den Gifted Sub an Purple. Merci vielmals für den Support, Techie. Mega lieb. Purple, viel Spaß mit unseren Emotes. Viel Spaß. So, ich gehe über. Ich tue zuerst splitten. Okay. Ich tue zuerst splitten. Let's go. Splitten. Mit dem gehe ich nachher nicht über. Mit dem gehe ich jetzt zuerst mal. Ui, was passiert hier? Purple, danke dir für den Follow. Merci für den Follow, Purple. Jetzt muss ich schnell fragen, Purple, weil du Hochdeutsch geschrieben hast. Verstehst du Schweizerdeutsch überhaupt? Ist halt ein Schweizerdeutscher. Ich kann nicht mehr schnorren. Ein schweizerdeutscher Channel hier. Also, jetzt R. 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 Gut, jetzt ist eigentlich das Spiel ein bisschen verwirrt, oder? Die Pfeile sehen irgendwie immer noch gleich aus, aber das stimmt schon. Oh, das macht so viel einfacher. Also, let's go. Gut, der Vorteil ist, wir haben jetzt hier so ein bisschen, wir haben es ein bisschen schöner. Es ist eigentlich die gleiche Lösung, wie wir vorhin schon hatten. Abgesehen vom Splitter. Und es ist halt dann nützlicher, wenn das hier so ein bisschen schöner aussieht. Jetzt muss ich hier schnell schauen. Genau so. Genau so, das ist die Idee. Das ist die Idee. Wie können wir jetzt das da noch machen? Nein, wie können wir da einen Splitter einfach bauen? Geht das überhaupt? Ja, nicht einen Splitter. Was rede ich eigentlich? Nein, ich brauche nicht einen Splitter. Gut, ich könnte mit einem Splitter um eine Ecke herum. Das war meine Überlegung. Aber eigentlich brauche ich keinen Splitter, sondern so eine Wandhalterung, die ich nicht habe. Ich lese noch schnell. Du bist voll verpeilt. Ja, bin ich auch easy peasy, gell? Easy peasy. Hat bei mir auch eine Weile gedauert, bis ich das entdeckt habe. Schon frech, dass man sowas einfach nicht einbaut. Richtig frech! Ja, ich verstehe es meistens. Okay, sehr gut, Purple. Du unterrichtest Schweizerdeutsch. Melan hat übrigens ja einfach FYI Purple. Melan ist auch aus Deutschland. Und sie kann aber immer besser Schweizerdeutsch. He? Sie schreibt schon gewisse Sachen auf Schweizerdeutsch. Das ist echt nice. Irgendwann kann ich einen ganzen Satz bauen. He? So, jetzt muss ich mal überlegen. Eigentlich kann ich es falsch hin. Nein, ich kann es nicht anders hinbauen. Wir gehen hier weg, gehen hier über. Uns fehlt etwas. Ich könnte schon. Nein, einen Splitter kann ich hier nicht einbauen. Hat jemand eine Idee? Hat jemand eine Idee, wie wir jetzt hier quasi bis hierher kommen und dann hier durchkommen und dann hier können verbinden? Ich meine, ja, ich könnte jetzt hier schnell freestyled, könnte ich da das schon machen. Also, könnte ich schon machen. Das Problem ist, glaube ich, einfach, uns fehlen die Wandverbindungen. Wenn wir die hätten, wäre das Problem gelöst. Also, Moment schnell. Habe ich noch Zeit? Oh mein Gott, mir läuft die Zeit davon. Der Arbeitgeber wird nervös. Nein, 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 nein. Shit. Nein, ich habe eh zu wenig Coupons. Was brauche ich? Das da brauche ich. 2 Coupons, ja, forget it. Was kann ich da reinlassen? Oh. Oh. Ich sehe da was. Kann ich nicht gerade den ganzen Container schnell mitnehmen? Sehe da was. Ich bin total nervös. Wäre schön, wenn ich das jetzt echt noch schnell anbringe. Ich muss da schnell den Container leeren. Ich hoffe, ich bringe zwei Tickets an. Dann kann ich da kaufen, was ich muss haben. Container mit einer sicher mit Control und R. Ja, würde mich nicht verwundern, wenn das geht. So, MK2 haben wir hier dran. Nie. Wir beobachten es, wir müssen schnell warten. Shit, wie lange dauert das? Ja, wir bauen jetzt einfach schnell die grusige Lösung an. Ich werde nachher rauf, damit wir es nicht anschauen müssen. Das ist jetzt für den Moment mal schnell die Lösung. Noch das. Wir schauen das schnell von oben an. Oben ändert sich ja grundsätzlich nichts. Wir sind jetzt nicht so weit gekommen, wie ich mir das erhofft habe, mit irgendwie noch Fabrikatoren und so. Nope. Aber wir haben hier zwei wunderschöne Ausgänge, lieber Chat. Wunderschöne Ausgänge. Ja, und mit denen machen wir nächstes Mal etwas. Einfach, dass wir noch schnell, wir müssen es schon noch schnell sehen. Ich finde das befriedigend, wenn da noch schnell, wenn man visuell sieht, was da genau rauskommt. Dass es überhaupt funktioniert. Let's go! Schrauben und Platten. Und dann werden wir hier den Fabrikator. Nein, das darf ich nicht vergessen. Ich muss da noch absplitten, Mann. Okay, das kann ich vielleicht jetzt gerade noch schnell anschauen. Okay. Das ist vielleicht fast ein bisschen eng gebaut. Wow, kann ich den Splitter einfach da drauf machen? Das ist aber auch verdammt gut, oder? Wait a second. Hä? Ist das wirklich so gedacht? Das geht? Also ich meine, ich finde es ja schon noch cool, muss ich sagen. Come on. Okay, nice. Ah nein, splitten müssen wir ja. Ich bin so verwirrt schon. Das haben wir ja schon gemacht. Ich muss nicht splitten. Ist alles gut. Alles gut. Ist alles gut, so wie es war. Troy muss Feierabend machen. Funktioniert nicht. Funktioniert nicht. Gut, ich meine, es kann sein, dass wir gleich noch splitten müssen. Mal schauen, was wir noch mit Platten und Schrauben alles machen können. Aber wir wissen jetzt, dass wir hier sauber können splitten können. So, ich schaue auf die Uhr, das ist allerhöchste Zeit. Haben wir zwei Tickets bekommen? Wäre jetzt schon noch geil. Zwei Tickets! Das ist ein bisschen früh. Ich glaube nicht, dass wir zwei Tickets haben. Tickets! Einmal. No, nein! Ja, da hört noch ein bisschen dauern. Die Hobby Base besteht so aus 10 Minuten vor Ende-Lösung. Hey! Hey! Aber da liebe ich im Fall, so baue ich im Fall mega gern. Also übrigens, das Projekt wird heute nicht mehr. Aber was ich noch schnell kann sagen, ich baue mega gern so mit so vorbereiteten Sachen. Klar, hätte ich es jetzt da können raufziehen oder da können raufziehen und irgendjemand anders können raufziehen. Und dann können aber eins das Chaos, oder? Aber wenn man eben so anfängt zu planen und sagt, okay, auf dieser Seite, und das ziehen wir nachher noch weiter, so gut wie es geht, zählen die Dinger auf. Gut, dann muss ich irgendwann schon schauen, wo ich genau das Förderband durchnehme. Das ist ein anderes Thema. Eigentlich müsste ich es von vorne einspeisen. Das heisst, eigentlich müsste ich hier durch. Aber ja, dann haben wir das nächste Problem. Überall da die Durchgänge. Dann kommen immer da kommen die Sachen raus, die wir für oben brauchen. Das wäre richtig nice. Ich habe. Eins hast du noch im Lager. Nein, das habe ich, glaube ich, eben. Habe ich wirklich eins im Lager? Ich glaube, das habe ich vorher nicht gebraucht, oder? Ich muss selber schauen. Ich habe es, glaube ich, gebraucht. Nein, ich habe es gebraucht, denke ich. Was habe ich gekauft? Ich weiss es nicht mehr. Ah, der Durchgang. Ja, der Durchgang für den Förderdings da Durchgang. Das habe ich gekauft mit diesem Ticket. Aber ja, es wird geil. Definitiv. Ja. Ich bin am Überlegen, was ich nächstes Mal mache. Aber ich glaube, da überlege ich nächstes Mal weiter, oder? Ich würde sagen, das Letzte, was wir jetzt noch schnell machen, ist ausräumen. Da können wir noch ein bisschen Biomasse machen. Machen wir dann auch nächstes Mal. Ja, das lasse ich jetzt mal im Inventar. Das ist alles gut. Alles gut. Speichern. Überschreiben. Let's go. Very nice. Oh, hat Spass gemacht. Was haben wir heute alles gemacht? Wir haben irgendwie nicht viel gemacht. Wir sind recht lang hängen geblieben jetzt an diesem Projekt. Aber hey, wir haben ein zweites Kohlekraftwerk gemacht. Stromtechnisch sind wir vorbereitet. Wir hätten überhaupt nichts von dem Strom können nutzen, den wir jetzt schlussendlich heute angefangen haben zu produzieren. Aber das haben wir gemacht. Wir haben den Anfang vorbereitet für den zweiten Stock. Wir haben, glaube ich, kein einziges Upgrade gemacht. Ausser Forschung, mal Inventarplätze haben wir erweitert. Ja, wir sind ein bisschen vorwärts gekommen. Im letzten Stream sind wir ein bisschen zügiger vorwärts gekommen, weil wir uns einfach auf Missionsziel konzentriert haben. Und jetzt muss man halt häufiger mal schnell ein bisschen überlegen, wie wir jetzt das genau bauen. Milan! Sehr gerne. Ich hoffe, ich war noch gute Unterhaltung gewesen. Obwohl deine Nacht nicht so toll war oder du sehr spät ins Nest gekommen bist. Hä? Nest? Milan, weißt du, was ein Nest ist? Ein Nest. Ein Vogelnest. Ein Nest ist bei uns ein Bett. So. Genau. Habe ich mir gedacht. Nest, das ist wirklich. Nest ist einfach Bett. Manchmal sage ich auch Bett. Gibt es bei uns natürlich schon auch, das Bett. Nest. Gibt es noch andere Wörter? Fällt mir gerade nichts ein. Ja, Samstag, da wären wir schon beim Thema. Hey, lieber Chat, ich fange mal dort an, bei brack.ch auf unserem Channel. Geht es weiter am Freitag mit der Steffi. Freitag, 14 Uhr. Ich weiß nicht, welches Game, aber es gibt sicher Gameplay mit der Steffi. Dann nächste Woche alles ganz normal. Mich gibt es hier am Mittwoch wieder 15 Uhr. Und wenn ihr mich vorher schon wieder sehen wollt. Samstag, he? twitch.tv/treuhammaren. Ihr findet mich auf meinem privaten Channel mit vielen Spielereien, vielen Bastlereien und aktuell noch Batman, Batman Telltale Series, wo wir spielen. Genau, und Milan in dem Sinn, ja, wir sehen uns wahrscheinlich am Samstag. Ja, also im Saarland kann man auch sagen, ich gehe ins Nest. Okay, alles klar. So, lieber Chat, hat Spass gemacht. Schön, dass ihr da sind. Schön, dass ihr zugeschaut habt. Merci Techie nochmal für den Gifted Sub und merci Purple für den Follow. Ich würde sagen, habt noch einen schönen Abend. Schöne Restwoche. Freitag bei der Steffi reinschauen. Und ich würde mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und bis zum nächsten Mal. Bye bye. Habt Sorge.